Ich würde mich nicht als kreative Person bezeichnen, doch meine offizielle Berufsbezeichnung lautet Creator, Online-Content Creator, Video Creator, Creator, Erschaffer von Online-Dingen. Kreativ sein heißt also erschaffen. Sind Informatiker kreativ? Immerhin bauen sie Apps, Websites, Algorithmen, Theorien. Sind Mathematiker kreativ? Sie bauen Theoreme, Sätze. Müsst ihr kreativ sein für Informatik? Darum geht's heute. Ich bekomme immer wieder zwei Fragen gestellt. Morpheus, ich bin null kreativ, ich habe Kunst und Musik in der Schule gehasst, ich will Informatiker werden. Da ist das besser, oder? Und die andere Frage ist, Morpheus, ich liebe Kunst, kann ich diese Liebe in meinem Beruf wie der Informatik zum Beispiel wiederfinden? Und ich gebe zu, die zweite Frage ist deutlich seltener, aber sie kommt gelegentlich. Ich möchte heute für alle diese Frage klären und ich gebe euch kein Ja oder Nein, sondern eine Richtung. Bevor wir aber mit dem Video starten, ein paar Worte zur FHDW, unserem heutigen Sponsor. Bei der FHDW könnt ihr dual studieren, also in der vorlesungsfreien Zeit beim Unternehmen Erfahrung sammeln, in der Vorlesungszeit in der Hochschule Wissen einsaugen. Dafür werdet ihr natürlich bezahlt und kriegt sogar noch etwas zu den Studienkosten obendrauf. Was mir aber wichtig ist, das soll auch wirklich was für euch sein. Die FHDW bietet eine Vielzahl an Studiengängen: Software Engineering, Consulting, Data Science, Cyber Security. Falls ihr Interesse habt, ihr könnt direkt und unverbindlich mit dem Link in der Beschreibung Infomaterial anfordern. Ich habe aber nochmal mit der FHDW gesprochen und wir wollen alle, dass ihr das macht, was am besten zu euch passt. Und deswegen gibt es heute auch das Video über Kreativität. Kreieren gibt es auch im Deutschen und heißt eigentlich erschaffen oder bilden. Demnach ist jeder, der etwas erschafft oder bildet, ein Creator, ein kreativer Mensch. Informatiker erschaffen einen ganzen Haufen. Wenn es euch also wichtig ist, einfach nur zu sagen, ihr seid kreativ, ja, das seid ihr, definitiv. Aber genau genommen ist das nicht die Definition von kreativ, die wir gemeinhin verstehen. Man versteht eine eher andere Richtung. Kunst beispielsweise oder Musik. Was also wäre eine gute Definition für kreativ? Nach Runke und Jäger ist die Kreativität die Fähigkeit, etwas zu erschaffen, was neu oder originell und dabei nützlich oder brauchbar ist. Nützlich und brauchbar also. Das Ding ist mega nützlich und absolut brauchbar. Krass. Ihr habt vielleicht schon öfters den Ausdruck gehört, Kunst liegt im Auge des Betrachters. Das ist für mich nicht wirklich Kunst gewesen gerade, aber ich kenne Menschen, die ich sehr achte, die darin eine Kritik an was weiß ich was sehen. Es ist also je nachdem, wie man es sieht, durchaus brauchbar. Was das angeht, bin ich aber ein ziemlicher Kunstbanause. Manchmal wird auch zwischen alltäglicher Kreativität und außergewöhnlicher Kreativität unterschieden. Ein bisschen improvisieren beim Kochen versus ungewöhnliche Dinge tun. Viel besser gefällt mir die Definition zur problemlösenden Kreativität, die man zum Lösen einer Aufgabe braucht, und der schöpferischen Kreativität, die man zur Erkundung künftiger Möglichkeiten benötigt. Als Informatiker wollen wir Probleme lösen. Wir entwickeln Software, erstellen also Code, um die Anforderungen unserer Kunden abzubilden. Wir versuchen uns gegen Angreifer zu wehren, wir versuchen Angreifer zu sein und uns in diese Rolle zu versetzen. Ja, ich würde sagen, Problemlösung ist unser Bread and Butter. Ich würde sogar so weit gehen und sagen, die problemlösende Kreativität ist genau das, was Informatiker dringend benötigen. Aber ich habe ja vorhin gesagt, Kunst in der Schule war auch nicht meins. Also so gar nicht. Und wenn man das mal runterbricht, ist das auch eine völlig andere Problemstellung. Kunst bedeutet, ihr müsst selbst ein Werk erstellen. Problemlösung meint dagegen eher, ihr gebraucht euer Hirn, um etwas zu erreichen, von dem ihr schon wisst, was es sein soll. Ein Beispiel dazu. Eine problemlösende Tätigkeit wäre, einen Algorithmus zu entwickeln, der euch eine Liste sortiert. Den zu optimieren, zu testen und dann als Library zur Verfügung zu stellen. Warum ihr eine Liste sortieren wollt, das ist ein völlig anderes Thema. Problemlösende Kreativität sagt nur, dass ihr es schafft. Aber auch schöpferische Kreativität kann in der Informatik gefunden werden. Die Erkundung künftiger Möglichkeiten. Was genau heißt das eigentlich? Es bezeichnet das überhaupt auf die Idee kommen, etwas zu tun.
Wie absurd ist es denn etwa, eine App zu programmieren, wo man Videos im Hochkantformat teilen kann, die auf 1 Minute begrenzt sind? Wie verrückt ist es aber auch, seinen Sortieralgorithmus, den man gerade geschrieben hat, nochmal komplett über den Haufen zu werfen und ihn noch schneller machen zu wollen? Auch diese Art der Kreativität wird und kann von Informatikern gefordert werden. Hier kommt es aber darauf an, ob ihr eher in einem Startup oder der Forschung unterwegs seid oder ob ihr klassische Software entwickelt mit einem vorgegebenen Umfeld. Doch auch das entspricht nicht ganz dem klassischen Bild von Kreativität und Kunst, so wie man sie kennt. Wenn man an Kunst oder Musik denkt, hat man eher die typische Definition von kreativ. Und ich glaube, so viel Kunst, wie derzeit konsumiert wird, war das eigentlich noch nie der Fall. Bilder auf Instagram, Musik online hören, es ist so einfach wie nie, aber die Grenzen verschwimmen. Und ich weiß nicht, ob ihr mir zustimmen werdet, aber ich bin der Meinung, auch in der Informatik gibt es klassische Kunstbereiche. Wenn Webdesign keine Kunst ist, weiß ich auch nicht mehr. Schaut euch das Interface der YouTube-App mal ganz kurz an. Oder schaut euch die Icons an, die euch intuitiv verraten, was eigentlich wo versteckt ist. Frontend-Entwicklung ist selbstverständlich auch Coden, ist selbstverständlich auch Psychologie, aber also insgesamt problemlösend. Es kann aber selbstverständlich auch schöpferisch sein. Aber es ist auch einfach ganz klassisches Design. Man entwirft Mockups, kümmert sich um die Farbzusammenstellung, Bilder, Icons, Animationen und das alles baut man dann zusammen. Ihr wollt trotzdem klassisches Frontend-Development machen und könnt Design nicht so leiden? Kein Problem, denn je nach Größe der Firma sind das durchaus 2 Jobs. Der Designer erstellt die Mockups, die zeigen, wie alles aussehen soll und wie alles funktionieren soll, während der Entwickler die Mockups dann implementiert, also Code draus macht. Dabei braucht man keine Grafiken mehr entwickeln oder sich um Designs kümmern und landet somit eher im klassischen Bereich der Problemlösung. Gut, da wir also geklärt haben, dass eigentlich jeder, der was mit Informatik tut, kreativ sein muss, aber das nicht unbedingt der klassischen Definition entsprechen muss, hier einige Tipps für eure Kreativität. Für das sogenannte divergente Denken sind 6 Dimensionen relevant. Erstens, erkennen, dass und vor allem, wo ein Problem liegt. Zweitens, Ideenreichtum, also Ideen haben können. Drittens, die Flexibilität, vor allem bei Hackern beliebt, da man nicht nur einen Weg geht, der immer gegangen wird, sondern eigentlich sogar eher die drumherum testen möchte. Viertens, die Redefinition, also das Improvisieren oder auch Zweckentfremden. Und 5. die Elaboration, das ist die Fähigkeit, Ideen an die Realität anzupassen. Und 6. die Originalität, also ungewöhnliche Dinge zu tun. Wie etwa ein YouTube-Video zu bauen, in dem ich eine künstliche Intelligenz darstelle. Naja, man hat einige Merkmale gefunden, die hierfür besonders wichtig waren. Erstens Beharrlichkeit. Also Dark Souls-Spieler sind grundsätzlich kreativere Menschen. Zweitens intrinsische Motivation, was ich auch immer wieder erwähne, denn ihr solltet von euch aus ein Projekt bauen wollen. Drittens die Ambiguitätstoleranz, was bedeutet, man kann widersprüchliche oder unsichere Situationen besser aushalten. Und natürlich 4. und 5. Spontanität und Neugierde. Diese Dinge kann man tatsächlich trainieren und das kann helfen, die eigene Problemlösung zu trainieren. Fordert euch selbst heraus. Aber wie kann man etwas so Ungreifbares wie Kreativität trainieren? Naja, durch Übung selbstverständlich. Und nein, ich rede natürlich nicht davon, jetzt anzufangen, Kunst zu Hause zu machen. Wenn ihr darauf Lust habt, gönnt euch, aber ihr könnt auch die Skills selbst trainieren. Probleme zu identifizieren und zu finden ist ein wundervoller Skill. Man kennt ihn unter Programmierern auch als Debugging. Klassisches Debugging ist genau dieses Finden von Problemen. Je mehr Bugs man produziert, desto besser kann man lernen, diese Bugs zu lösen. Das heißt jetzt zwar nicht, geht raus und macht Bugs, aber das heißt, wenn ihr im normalen Programmierprozess auch gerade beim Lernen einen Bug baut, dann seht das bitte nicht als was Schlechtes. Denn aus diesen Fehlern nimmt man so viel mit und diese Fehler lassen überhaupt erst Optimierung zu. Auch bei Laufzeitanalysen kann man das ganz gut sehen. Wenn ein Teil des Codes 80% der Laufzeit verursacht, kann man diesen Teil optimieren. Auch das ist Problemfindung. Die Ideen kommen dann mit der Zeit von selbst. Man googelt Fehler, man lernt die Thematik besser kennen und man erfährt, was es alles sein kann, was da schiefgegangen ist.
Ich muss mittlerweile nur noch einen Blick in vielen Fällen auf einen Python-Code werfen und kann euch dann häufig in einem Großteil der Fälle tatsächlich sagen, wo eigentlich das Problem liegt. Weil ich so viel Zeit damit verbracht habe, Code von anderen zu lesen und zu schauen, wo ein Fehler ist. Übrigens, manchmal hilft es extrem, auch mal jemand anderen auf den eigenen Code schauen zu lassen oder ihn einen Tag ruhen zu lassen. Es kann gut sein, dass ihr durch euren eigenen Tunnelblick gar nichts mehr findet. Flexibilität und Redefinition ist etwas, das ihr durch kleinere Hacking-Games oder Tests super trainieren könnt. Denn Hacking ist im Endeffekt genau das. Benutzt Dinge so, wie der Erschaffer sich das nicht vorgestellt hat. Übrigens, Escape Rooms gehen in eine ähnliche Richtung. Schafft ihr es, ein Verhalten hervorzubringen, das nicht sein sollte, dann habt ihr einen Bug übrigens gefunden. Nice! Genau diese Bugs, die wollen die Hacker finden. Gaming ist hier übrigens auch eine tolle Übung. Glitches, Bugs, Abstürze, versucht sie wirklich zu produzieren und dann versucht die Fälle zu verallgemeinern. Also immer wenn ich X mache, stürzt das Game ab. Immer wenn ich davor Y mache, stürzt es nicht ab. Das ist auch Debugging, gleichzeitig eine Art Vorstufe zu Hacking. Es ist Problemfindung und natürlich Flexibilität. Auch eure Beharrlichkeit könnt ihr trainieren, wobei das und die Ambiguitätstoleranz, also das Aushalten unangenehmer oder seltsamer Situationen, wohl im gesamten Alltag trainiert werden können. Stellt euch genau diesen Situationen und lauft davor nicht weg. Das kann online und offline sein, aber geht bitte nicht zu sehr über eure Grenzen. Wenn es euch nicht gut geht, dann macht gerne auch mal eine Pause und macht bitte nichts Gefährliches. Ich weiß, wie anstrengend das sein kann, gerade wenn man auch introvertiert ist. Und zu guter Letzt der Punkt, den ich immer wieder anspreche, eure intrinsische Motivation. Was wollt ihr? Wo zieht es euch hin? Für welche Projekte brennt ihr? Das ist ein Prozess, das herauszufinden. Aber wenn ihr wollt, lasst mich das gerne in den Kommentaren wissen. Es würde mich wahnsinnig freuen. Wenn ihr euch nicht sicher seid, das kann auch gerne eine Momentanaufnahme sein. Solche Dinge können sich ja durchaus ändern. Was feiert ihr gerade? Worauf steht ihr? Und was wollt ihr eigentlich tun? Schreibt mir das gerne mal in die Kommentare.